Willkommen bei Bayern News und Liga Insider. Wir schauen auf Robert Lewandowski und den FC Barcelona, da Barca noch etliche Millionen an Schulden an den FC Bayern zu zahlen hat. Dann gibt Englands Interimstrainer ein Update zu der Verletzung von Harry Kane und jetzt wurden die neuen Marktwerte der FC Bayern-Spieler bekannt gegeben. Die größten Gewinner und Verlierer schauen wir uns gemeinsam an. Des Weiteren müssen wir über die aktuelle Krise des FC Bayern sprechen, aber vor allem ist hier interessant, dass Kompany die volle Rückendeckung des Vereins genießt. Zum Abschluss wird es turbulent, da der Transfer von Florian Wirtz zum FC Bayern München zu platzen droht, da Leverkusen wohl mit einer unfassbaren Verlängerung lockt. Es bleibt hier spannend und ihr seid mit dabei. Liken, kommentieren und abonnieren nicht vergessen, somit supportet ihr unseren Kanal und verpasst keine weiteren Folgen mehr. Wir bedanken uns, starten in die aktuelle Folge, bleibt dran. Der FC Barcelona schuldet dem FC Bayern München noch eine Riesensumme Geld für Robert Lewandowski. Vor über 2 Jahren wechselte Robert Lewandowski vom FC Bayern München zum FC Barcelona. Doch die Katalanen haben offenbar immer noch einen beträchtlichen Teil der Ablösesumme an den deutschen Rekordmeister zu zahlen. Lewandowski absolvierte insgesamt 375 Pflichtspiele für den FC Bayern, wurde 10-mal deutscher Meister und gewann in der Saison 2019-20 die Champions League. Im Sommer 2022 wechselte der Stürmer für eine Ablösesumme von 45 Millionen Euro nach Barcelona. Bis heute steht jedoch noch ein Großteil der vereinbarten Summe aus. In ihrem kürzlich veröffentlichten Finanzbericht für das letzte Geschäftsjahr listet der FC Barcelona unter anderem die ausstehenden Zahlungen für vergangene Spielertransfers auf. Laut der spanischen Sport, die sich auf dessen Geschäftsbericht bezieht, hat Barca in Bezug auf den Lewandowski-Transfer bei mehreren Vereinen noch Schulden. Barca muss noch über 20 Millionen Euro für Lewandowski zahlen. Den Berichten zufolge schuldet Barca den Bayern für Lewandowski immer noch 10,4 Millionen Euro, die kurzfristig fällig sind, sowie weitere 10,6 Millionen Euro, die langfristig abbezahlt werden müssen. Damit beläuft sich die noch offene Summe auf insgesamt 21 Millionen Euro, fast die Hälfte der ursprünglich vereinbarten Ablöse. Doch der FC Bayern ist nicht der einzige Verein, bei dem Barcelona noch Zahlungen im Zusammenhang mit Lewandowskis Transfer zu leisten hat. Aufgrund der FIFA-Regeln sind auch die vorherigen Vereine des Spielers an Transfers beteiligt. Borussia Dortmund stehen noch rund 150.000 Euro zu, während Lewandowskis Jugendverein MKS Warschau noch knapp 350.000 Euro erhält. Insgesamt schuldet Barca mindestens 7 Vereinen Geld aufgrund des Lever-Transfers, mit offenen Beträgen von mindestens 100.000 Euro pro Club. Trotz dieser finanziellen Turbulenzen lässt sich Lewandowski davon nicht beirren. Unter Barcas neuem Trainer Hansi Flick spielt der polnische Stürmer eine herausragende Saison und hat in 11 Pflichtspielen bereits 12 Tore und 2 Vorlagen erzielt. Die Frage ist aktuell, wie steht es um Harry Kane? Englands Nationaltrainer hat jetzt ein Update gegeben. Der 31-jährige Stürmer verletzte sich während des Bundesligaspiels der Bayern gegen Eintracht Frankfurt, reiste aber dennoch zur englischen Nationalmannschaft. Der Gesundheitszustand von Kane bereitet nicht nur den Bayern, sondern auch der englischen Nationalmannschaft Sorgen. In den letzten Tagen hat der Stürmer nicht am Mannschaftstraining teilgenommen, sondern sich auf individuelle Einheiten konzentriert. Seine Chancen auf einen Einsatz im Nations-League-Spiel gegen Griechenland am Donnerstagabend werden immer geringer. Wir haben ihn noch nicht vom Spiel gegen Griechenland abgeschrieben, aber er wird nicht in der Startelf stehen, sagte Carlsey am Mittwoch auf der Pressekonferenz vor dem Spiel. Kane hat mit einer kleinen Prellung zu kämpfen. Dem Interimstrainer zufolge besteht das Hauptziel darin, Kane für das Spiel gegen Finnland am Sonntag fit zu bekommen. Hoffentlich kann er dann zur Verfügung stehen, aber wir werden sehen. Während die Bayern keine genauen Angaben machten und lediglich eine strukturelle Verletzung ausschlossen, verriet Carlsey die Art des Problems. Er hat eine kleine Prellung. Das ist etwas, mit dem wir kein Risiko eingehen wollen. Ich denke nicht, dass wir etwas überstürzen sollten. Berichten zufolge stehen Bayern und der englische Fußballverband in engem Kontakt bezüglich Kanes Genesung. Die Bayern hoffen, dass er nach der Länderspielpause wieder voll einsatzfähig ist, denn dann stehen die schweren Spiele gegen den VfB Stuttgart und den FC Barcelona an. Michael Olise und Pavlovic steigen auf, die neuen Marktwerte der Bayern-Spieler. Das Portal Transfermarkt.de hat die Marktwerte der Bundesliga-Profis neu bewertet, darunter auch die der Spieler des FC Bayern. Insgesamt wurden 80 Bundesligaspieler aufgewertet, während 40 Profis eine Abwertung ihres Marktwertes hinnehmen mussten. Besonders bemerkenswert, sowohl der größte Anstieg als auch der größte Verlust betreffen den FC Bayern München. Die größten Verluste erlitten Leroy Sané und Kingsley Coman, deren Marktwerte jeweils um 10 Millionen Euro gefallen sind. Sané belegt nun mit einem Wert von 60 Millionen Euro den 4. Platz im Bayern-internen Ranking. Comans Marktwert sank auf 40 Millionen Euro. Interessanterweise verloren die Bankspieler Leon Goretzka, Eric Dyer und Palhinha weniger stark an Wert. Goretzkas Marktwert fiel von 30 auf 22 Millionen Euro, während Dyer nur um 2 Millionen Euro absank. Neuzugang Palhinha steht jetzt bei 50 Millionen Euro, nachdem er zuvor 55 Millionen Euro wert war.
Pavlovic und Olise sind die größten Gewinner der Bayern. Auf der anderen Seite verzeichnet Alexander Pavlovic den größten Anstieg in der Bundesliga. Sein Marktwert kletterte von 30 auf 50 Millionen Euro hoch. Auch Michael Olise konnte seinen Marktwert um 10 Millionen Euro steigern und liegt nun bei 65 Millionen Euro. Jamal Musiala führt das interne Ranking sowie das Bundesliga-Ranking mit einem Wert von 130 Millionen Euro an. Harry Kane folgt auf Platz 2, dessen Marktwert stabil bei 100 Millionen Euro geblieben ist. Was denkt ihr über die Marktwerte des FC Bayern? Schreibt es gern in die Kommentare. Trainer Vincent Kompany genießt bei Bayern trotz der jüngsten schlechten Ergebnisse die volle Unterstützung. Nach 3 sieglosen Spielen in Folge gab es erste Diskussionen über Kompanys Position als Trainer. Doch Bayern München lässt diese Zweifel nicht gelten, denn der Belgier genießt weiterhin die volle Rückendeckung von allen im Verein. Da viele Bayern-Spieler derzeit auf Länderspielreise sind, hat Kompany ausreichend Zeit, die jüngsten Leistungen seiner Mannschaft zu analysieren. Eins scheint klar: Trotz der aktuellen Durchstrecke mit 3 Spielen ohne Sieg hält der belgische Trainer an seinem Spielstil fest. Nach dem 3:3 Unentschieden gegen Frankfurt betonte Kompany, dass sich seine Mannschaft in einer normalen Entwicklungsphase befinde. Wir sollten ruhig bleiben. Ich bin sehr hoffnungsvoll. Was die Mannschaft macht, ist außergewöhnlich. Ich habe genug Erfahrung, um zu wissen, dass wir, wenn wir so weitermachen, auch wieder gewinnen werden. Wir müssen nur ruhig bleiben. Die Stimmung an der Sebener Straße ist wohl weiterhin sehr entspannt, trotz der jüngsten Ergebnisse. Kompany genießt hier weiterhin die volle Unterstützung des Vereins. Auch Vereinslegende Uli Hoeneß ist zuversichtlich, dass es mit Kompany klappen wird. Nicht nur der Bayern-Vorstand steht hinter ihm, auch der volle Kader steht hinter dem Trainer. Ein Paradebeispiel ist Thomas Müller, der trotz der begrenzten Spielzeit Kompanys Spielweise öffentlich lobte. Unter anderem sagte er, es wäre ein Genuss, wie sich der deutsche Rekordmeister in den vergangenen Wochen spielerisch präsentiert hat. Es bleibt ja also spannend und wir bleiben dran und werden sehen, wie das Spiel am 19. Oktober gegen den VfB Stuttgart läuft. Jetzt droht dem FC Bayern ein herber Rückschlag im Florian-Wirtz-Transfer, denn Leverkusen lockt hier anscheinend mit einer heftigen Verlängerung. Der FC Bayern wird schon seit längerer Zeit als potenzieller Abnehmer für Florian Wirtz gehandelt. Zuletzt hieß es, die Münchner seien im Rennen um den Offensivspieler in einer guten Ausgangsposition. Doch nun könnte sich eine überraschende Wendung abzeichnen, denn Wirtz könnte seinen Vertrag bei Bayer Leverkusen verlängern. Kommt es zu einer unerwarteten Entwicklung bei Florian Wirtz? Lange Zeit schien es so, als würde der 21-jährige Leverkusen im Sommer 25 verlassen, um den nächsten Karriereschritt zu machen. Der DFB-Nationalspieler wird seit Monaten mit zahlreichen europäischen Topclubs in Verbindung gebracht. Vor kurzem berichtete Sky, dass Wirtz tendenziell ein Wechsel zum FC Bayern nicht abgeneigt sei. Doch nun gibt es mehrere Berichte, die sagen, dass eine Verlängerung in Leverkusen noch nicht vom Tisch sei. Demnach arbeitet die Werkself daran, den Vertrag des Spielemachers vorzeitig zu verlängern. Kontakte zu anderen Vereinen gibt es nicht, aber intern sind die Verantwortlichen mit Wirtz im Austausch. Und auch Florian Wirtz selbst soll wohl einer Vertragsverlängerung offen gegenüberstehen. Der aktuelle Vertrag von Wirtz läuft noch bis 2026. Sollte es zu keiner Verlängerung kommen, wäre der Sommer 25 der letzte Zeitpunkt für Leverkusen, eine hohe Ablösesumme für den Spieler zu erzielen. Vermutlich im dreistelligen Millionenbereich. Den Berichten zufolge strebt allerdings Bayer Leverkusen eine Verlängerung bis 2028 an, was dem Verein eine bessere Verhandlungsposition und die Möglichkeit geben würde, Wirtz noch mindestens eine weitere Saison zu halten. Bemerkenswert an dieser Sache ist, dass Wirtz einer Vertragsverlängerung offen gegenübersteht. Dieses Szenario wird auch von der Spielerseite als interessante Option betrachtet. Wirtz Vater und Berater Hans Wirtz legt mehr Wert auf die sportliche, persönliche Entwicklung seines Sohnes als auf einen schnellen Wechsel zu einem Topclub mit lukrativem Vertrag. In Leverkusen ist Wirtz ein Schlüsselspieler, bekommt regelmäßig Einsatzzeiten auf höchstem Niveau, auch im Europapokal, und kann sich in einem stabilen Umfeld weiterentwickeln. In einem Verein wie Madrid, München, Manchester oder London könnte die sportliche Entwicklung durch einen Mangel an Spielpraxis gefährdet werden. Auch wäre es für Wirtz möglich, mit Mitte 20 noch immer den Schritt zu einem europäischen Topclub zu wagen, wenn er sich weiterhin in Leverkusen entwickelt. Was glaubt ihr? Verlängert Wirtz in Leverkusen? Kommt er zum FC Bayern München oder wird es ein ganz anderer Club? Schreibt es gern in die Kommentare. Das war's bis zu diesem Zeitpunkt mit den aktuellen News. Hinterlasst ein Like, Kommentar und ein Abo, damit ihr keine weiteren Videos mehr verpasst. Bayern News und Bundesliga Insights.